Mir schreibt einer, der mir mega gefällt, und ich habe ihn sogar schon mal geblockt, weil ich gemeint habe, der gefällt mir zu fest, das ist zu gut, um wahr zu sein. Der Grund, wieso ich ihn das erste Mal geblockt habe, ist eben gewesen, ich habe gemeint, er ist ein Fake, und ich bin langsam mega so ein bisschen paranoid, weil ich habe manchmal das Gefühl, gewisse Leute schreiben mir so Sachen einfach, um etwas rauszuholen oder weiss Gott was. Und das habe ich eben bei ihm auch gedacht, weil er ist 10 von 10 mit Typ. Oh. Und jetzt hat er mir noch mehr Bilder von sich geschickt und jetzt bin ich so gewesen, okay, das kann, glaube, wirklich echt sein. Es ist, glaube, nicht AI oder irgendwie ein Bild von einem Schauspieler, weil ich bin googeln und ich. Das ist, es vibet so, Leute, ihr wäre so mein Typ. Ah, von alles, von der Art her ist lustig, alles. Aber irgendwie ist er auch ein bisschen komisch. Weil er hat so eine Fantasie. Er will nur das eine mit mir und das ist eigentlich schon vorbei. Aber bei ihm habe ich so gedacht, der, Cyril, der musst du dir einfach gönnen. Scheißegal, der gönnst dir. Aber jetzt hat er geschrieben, dass er will, dass ich zu ihm ins Fitness komme. Und ja, dann will er mich in seinem Fitness knallen. Unter so einer Dusche. Und ich bin so dort gewesen, ich so: Hä? Erstens mal finde ich es grusig, aber set boundaries. Du bist vielleicht schon hot und du bist voll mein Typ, Mann. Wirklich, puh, wenn ich das würde sehen. Aber du erwartest von mir, dass ich zu dir fahre, in dein Kaff. Ist zwar nur 15 Minuten mit dem Zug von mir, aber egal. Dass ich zu dir fahre, in dein Fitness, ein Fitness-Abo für einen Tag lösen und das du zahlen, für das du mich unter der Dusche schnell kannst stören. Das darf jetzt nicht wahr sein. Es wäre alles so gut gewesen und dann kommt einfach das. Und das ist jetzt wirklich mein voller Ernst. Ich bin so enttäuscht, weil er hat mir so gefallen. Und da kommt einfach das. Und da habe ich so geschrieben, hey, können wir uns nicht zuerst einfach in einer Bar treffen auf einen Drink? Also nein, er kann so jemandem wie bei mir oder dreht der Tür kann er nicht widerstehen. Und im Fitness haben wir mehr Privatsphäre und in der Bar halt nicht. Da sehen uns mehr Leute. Und ich so denke, ja genau, in der öffentlichen Fitnessdusche hast du einen Flick gehabt. Vor allem, also das ist, nein, das ist gruselig. Nein, ich habe gewisse Standards und das mache ich nicht. Und auch wirklich, egal wie heiß du bist, aber das ist zu viel Effort, den er von mir erwartet. Vergiss es, dass ich für dich dort raushässle, ein Abo lösen, mich umziehen, Sportkleider und noch tun vorbereiten, dass du mich kannst ficken. Nein, ja. Und jetzt habe ich ihn ein zweites Mal geblockt. Ja, das hat mir schon ein bisschen weh, hat mir schon ein bisschen weh. Ich sag dir ehrlich, also, weil, ah! Der hat mir gefallen, aber das ist einfach, das geht über meine Prinzipien. Cyril first! Ich habe gesagt, 2026 Cyril auf die 1. Ist mir ganz egal! Das mache ich nicht. Das geht zu weit. Das ist zu viel erwartet. Ich habe gewissen Stolz und ich bin jemand. Weißt du, wenn er mich wenigstens wird abholen und. Also, nein, selbst auch dann nicht. Aber gleich! Oh, und vor allem, wie kommt der überhaupt nur schon drauf? Und dann bin ich wiederum so, der ist 100% fake. Das ist fake. Aber gleichzeitig ist, nein, der ist eben wirklich nicht fake. Da gibt's. Denkt mir, oh, wieso schreiben mir nur solche Siechen?